Vielleicht liegt die Lunge raus, dann ist Dann Scheiße. würde ich mir eine Marlboro den Kopf stecken lassen. Ist weiter sacken. Eine Marlboro-Sauce? Auf der Prinzip raus, runter wie die Gallopbell. Gallopbell hoch, Gallopbell runter, Gallopbell hoch, Gallopbell runter. Aus der Prinzip. Ich war aus der prima Ballerina-Knaller. Los, Bewegung. Hopp, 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 hopp. Ein paar Wochen werden wir den Hof trauken. Wir bezahlte 11